jo ich möchte heute so naturtrail auf dem kandel oder vom kandel runterfahren und dazu bin ich heute früh aufgestanden und es ist knackig kalt es ist ordentlich minus gerade frost nebel nicht so geil eigentlich aber das ganz gut weil sie nicht so viele wanderer unterwegs und schauen wir mal wie das wird wir sehen uns gleich oben oder auf dem apel bis gleich so ich bin richtig aufgeregt ob ich auch alles habe helm schutzweste ich habe eigentlich alles klein snack und dann geht's los tages zur kandel sein aber sagt kalt schicke aussicht hier dahinten ist freiburg da ist die march da sind diese paar hügel hinter dem march und ganz dahinten sind die burgesen die man da sehen kann die berge und hier vorne dass ich weiß nicht wenn man diese windmühlen sieht die da sind das der rostkopf und da sind die anderen trails die ich auch schon mal aufgenommen habe verlinke ich euch hier mal sind zwei trails die ich bisher aufgenommen habe ich werde noch einen dritten aufnehmen da hinten den canadian auf der anderen seite und das ist ziemlich cool da oben an der pyramide habe ich keine aufnahme gemacht da sind viele leute weil da direkt ein parkplatz ist und ja ich fange jetzt hier mit der aufnahme an ich habe keine ahnung wie der weg ist habe die gps als tipp bekommen und ja schauen wir mal naja auch auch auf Oh ja. Okay, das ist sehr technisch hier. Was ist das nicht? Aber. Das sieht richtig hammer aus, so cool in so einem Baum. Cool. Wow. Oh, da habe ich längst. Wow. Das ist ja wie eine alte Schnee hier. Cool. Das ist ja ein bisschen schön. Mal rein. Mal hier. Mal rein. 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 Was ist das? Geil, alt herz. Cool, ein paar Wurzeln zum Abspringen, Laub, Steine, ziemlich sketchy manchmal. Mal, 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 mal. The reason why my soul is tainted Somebody help me Cause I'm feeling trapped and I don't know what to do There's no one to save me From this hurt I feel Deep breath in my heart Take me and see the things ahead So much so that everything was to the lowest bit Come down to your portion on you every single time Wow, the light is so mega here gerade I made a little photo with my phone Echt cool And this floor here That is low That is so nice And that is really cool That is so cool There is no more I'm going to get rid of the water Das war's. Das war ziemlich cool, würde ich sagen, auf jeden Fall. Ich schau mal, dass ich noch mehr so Touren finde. Hat mega Bock gemacht. Und ja, ich bin durch, das Bike ist auch durch, ein Niederschauer, das Bike Niederschauer und dann essen. Macht's gut, bis dann. Haut rein. Ciao. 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 Ciao.